für eine Note bekommen für deinen Kurzfilm? Wie läuft es mit Liebesleben? Ja, das ist ein Tattoo. Ich werde wahrscheinlich mal so ein bisschen eine Pause von Social Media machen. Hi! Oh mein Gott. Heute und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ja, heute gibt es wieder mal so ein Live-Update. Ich habe das, glaube ich, schon länger nicht mehr gemacht. Und ich werde heute einfach mal so ein paar Fragen beantworten, die ihr mir auf Instagram stellen könnt. Und einfach sonst so ein bisschen von meinem Leben erzählen. Es wird also ähnlich ein Tagvideo, darum holt euch Essen, macht es euch gemütlich, entspannt euch. Ja, ich habe keine Ahnung, wie lange das Video wird, vielleicht wird es länger, I don't know. Ich würde sagen, wir labern gar nicht zu viel, sondern fangen doch mal mit dem Video an. Let's go! Die erste Frage ist gerade mal, hast du ein Tattoo? Viele haben das in letzter Zeit in meiner Story gesehen. Ja, das ist ein Tattoo. Es ist einfach kein echtes Tattoo. Es ist so ein Kindertattoo. Ich kenne das safe alle. Früher hast du doch immer so Kindertattoos gehabt. Also hast du mit Wasser drüber da, nachher ja, heben sie so keine Ahnung wie lange. Und das ist einfach so eins, ich habe mir das bestellt, ich habe eine andere bestellt. Einfach weil es nice ist, okay? Der Kindervibe muss einfach zurückkommen. Und ich weiß ja nicht, ob ich mir jemals wieder ein echtes Tattoo stechen lasse. Ich will niemals nie sagen, aber momentan ist ehrlich gesagt nichts in Planung und es reizt mir nicht so ehrlich gesagt. Wie läuft es mit der Autoprüfung? Ich habe jetzt gerade irgendwie so die 8. Fahrstunde gehabt. Ich weiß es ehrlich gesagt gar nicht auswendig, aber so um den Dreh herum. Und ich habe noch keinen Termin für meine Fahrprüfung, aber es kommt immer näher und ich hoffe ehrlich gesagt, dass ich einfach im Sommer meine Prüfung habe, weil ich gerade wieder Sommerferien ist doch, oder wenn ich die Matur fertig habe, ist einfach nice, so ein bisschen rumcruisen oder vielleicht sogar einen Roadtrip machen mit den einen oder anderen Leuten, das wäre schon recht nice. Darum, ich hoffe, ich kann es bis dann und für die fragen, ja, ich mache Automat und ich mache halt Automatenprüfung, weil wir einfach ein Automatenauto haben und weil ich keinen Bock habe auf Schalten. Aber eventuell mache ich dann vielleicht noch so 1-2 Fahrstunden geschaltet, wenn ich die Prüfung habe. Mal schauen. Wie läuft es mit Liebesleben? Ja, eigentlich grundsätzlich hat sich da nicht gross etwas geändert. Ich bin immer noch glücklich mit meinem Freund zusammen, schon seit längerem jetzt. Und ja, da kann man eigentlich wirklich nicht viel sagen. I'm happy, es ist alles super duper. Wie schaffst du es, jede Woche wieder eine neue Videoidee zu haben? Ja, ich muss sagen, gerade in letzter Zeit fällt es mir irgendwie recht schwer. Das ist gerade so ein Thema, das ich allgemein so ein bisschen mit euch reden, einfach weil es mich momentan so ein bisschen beschäftigt. Weil ich habe grundsätzlich immer genug Ideen, aber ich bin momentan so verknurrt, es ist so schlimm. Also ich habe eine Idee oder denke ich, kann ich, die ist viel zu wenig spannend oder die juckt niemand oder das will ich jetzt doch nicht irgendwie auf meinem Kanal. Und es ist mega schwierig, das irgendwie erklären, aber zum Beispiel gerade so Vlogs oder so. Ich habe mega Lust zum Vlogs machen und ich wünsche auch Vlogs, aber gleich ist es mir so, keine Ahnung, das juckt nachher gleich niemand oder ich kann das nicht schneiden oder I don't know, ich bin momentan so verklemmt, dass ich gefühlt nur noch Videos vor der Kamera mache auf meinem Bett und irgendwie nervt es mich selber. Es ist gefühlt immer das Gleiche momentan, nur noch ich kann irgendwelche Fragen beantworten und meistens gibt es vielleicht noch die eine oder andere so ein bisschen Challenge dazu, aber es nervt mich momentan. Ich würde gerne meinen ganzen Kanal und all die Ideen, alle Videos so ein bisschen, ja, die Videoideen so ein bisschen breiter gestalten. Also wenn ihr wisst, was ich meine, nicht immer nur das Gleiche. Und ich merke selber, es geht mir langsam so ein bisschen auf den Sack und es ist immer das Gleiche. Und man kommt so in die Routine. Jede Woche ein Video und dann, wenn man eine Videoidee sucht, dann greift man einfach immer so in die Schublade mit Fragen vor der Kamera beantworten. Wow, mache ich jetzt auch gerade perfekt. Nein, ihr wisst, was ich meine. Und irgendwie nervt mich das momentan. Ich will wie gerne ein anderes Zeug machen, aber ich traue mich wie nicht ganz. Oder ich weiß nicht, ich bin gerade wie zu verschlossen und ich habe das Gefühl, ja, dann, wenn ich dann selbstständig bin, dann wird alles anders sein. Aber ich weiß es ehrlich gesagt nicht und ich würde es gerne ändern. Ich bin gerade einfach nur irgendwie viel zu verknurzt. Und was halt auch noch dazu kommt, ich habe das Gefühl, ich kann wie gar nicht die grossen Videoideen, die ich kann, umsetzen, die zum Beispiel wie einen ganzen Tag brauchen oder die länger brauchen. Und wenn man halt so ein Video vor der Kamera macht, dann dreht man vielleicht so eine halbe Stunde und dann hat man das nach einer halben Stunde. Wisst ihr, was ich meine? Weil gerade wenn du Schule hast und alles nebenbei, dann ist es das Schwierigste, alles so ein bisschen handeln. Und das ist gerade eine wunderbare Überleitung zu der nächsten Frage. Wie haltest du dem ständigen Druckstand? Immer den Anforderungen von Social Media gerecht werden, nebenher noch Schule so gut anzubekommen, SRF noch abliefern und so weiter. Ich muss sagen, momentan bin ich schon ein bisschen überfordert, das Ganze irgendwie unter ein Dach zu bekommen. Weil vorher war irgendwie noch ein Lockdown, dort ist es noch eher gegangen, dort hat man irgendwie auch nichts machen, außer die Heimhocken sozusagen. Dort ist es mega gut gegangen, dort habe ich sogar 2 Videos in der Woche machen plus Schule. Aber momentan, ich habe die Matur von mir, es ist ein riesiger Stress, die ganze Schule. Jetzt kommt alles drauf an, jetzt muss alles super sein und gleichzeitig muss man ja auch noch aktiv bleiben auf Social Media, weil nachher machst du das zu deinem Beruf sozusagen. Also es ist momentan ehrlich gesagt schon ein bisschen ein Druck. Und ja, das ist dann halt noch so die andere Frage, wie das dann wird sein, wenn ich dann meine Matur habe, wie das dann mit YouTube weitergeht. Ob ich dann kann YouTube-Videos drehen und TikToks drehen und allgemein aktiv auf Social Media sein während meiner Maturprüfungen. Und ja, ich denke, ich tue jetzt das gleich mal so ein bisschen vorankündigen. Ich werde wahrscheinlich
mal so eine Pause von Social Media machen während der Matur, einfach weil es wirklich wichtig ist, dass ich dann gut bin, dass ich meine Matur bestehe. Es wäre schon recht scheiße, wenn ich sie nicht bestehen. Ich hoffe, ihr versteht das. Und darum werde ich wahrscheinlich einfach dann, wenn ich Prüfungen habe und in meiner Lernphase eine Pause machen müssen, weil ich wirklich die Zeit brauche, um alles zu lernen. Und das wird nicht lang gehen, also vielleicht einen Monat oder so. Ich weiß es ehrlich gesagt noch nicht, ich kann es nicht sagen. Einfach in der Phase, wo ich halt wirklich intensiv lernen muss und wo ich Prüfungen natürlich auch habe. Es könnte vielleicht auch nicht schlecht sein, auch einfach aus dem Grund, weil ich so verknurrt bin und alles. Und wenn ich dann die Pause habe und nachher wirklich komplett kann meine ganze Energie, die ich jetzt nur schon in die Schule muss, bringen, dass ich wirklich alles kann Social Media widmen, so meinem Hobby, und eben mich dann auch kann fokussieren so auf Videos, die ich eigentlich schon immer machen wollte oder wo ich mich nicht getraut zu machen oder wo ich einfach so verknurrt bin, wo ich dann wie vielleicht den Knopf lösen kann und mir so ein Gedanken machen. Ja. Und ja, dann kommen wir gerade zu der nächsten Frage, und zwar, wenn ich meine Maturprüfungen habe. Und zwar habe ich zuerst eine Woche lang voll durch Prüfungen vom 7. bis 11. Juni. Das sind alles schriftliche Prüfungen. Und vom 30. Juni bis 2. Juli sind dann alle mündliche Prüfungen. Und klar muss ich halt ein bisschen vorher, logischerweise, und auch dazwischen lernen und habe dann wahrscheinlich auch keine Zeit, darum wird es etwa um den Dreh herum, ich will es dann ankündigen, Pause machen von YouTube und Social Media. Es ist für mich ehrlich gesagt mega komisch, ich habe noch nie eine Social Media Pause gemacht und seit ich mit YouTube angefangen habe, also seit 3 Jahren, habe ich eigentlich noch nie wirklich ein Video ausgelassen, klar so einmal, aber nie 2-mal hintereinander, und ich glaube, das wird mega komisch für mich sein, einfach mal so das dann nicht mehr zu haben. Ich habe eigentlich auch immer vor, dass ich es dann schaffen wird während der Matur, dass ich vielleicht Sachen vorproduzieren kann, aber ich merke es einfach, es ist so schwierig. Du musst eben, wie gesagt, nur schon Ideen haben, um alles vorproduzieren, und das Schneiden, da brauchst du halt wirklich schon, keine Ahnung, 7-8 Stunden, je nachdem, um ein Video zu schneiden und dann alles vorproduzieren, ist halt auch recht schwer. Darum habe ich eben gesagt, die kurze Pause, und eben, ich hoffe, ihr versteht das und sind dann nachher, wenn ich wieder anfange, voll am Start. Ich würde mich mega freuen. Genau. Wie läuft es momentan in der Schule? Ja, ich beziehe es jetzt mal auf Noten und Schuldruck und alles, und wie gesagt, eben, es ist schon recht gestiegender Druck. Eben jetzt nur schon mit Matur, und ich hätte jetzt eigentlich Ferien, und es ist logisch, dass man in der Ferien dann wie lernt für die Matur, und es ist schon schwierig. Und ich merke irgendwie auch, ich weiß nicht, wie es euch geht, aber irgendwie durch den Lockdown bin ich irgendwie so viel schlechter geworden, gerade in Sprache, so in Französisch oder sonst irgendwie. Einfach weil man es nie wirklich gehabt hat, und wenn man einen Auftrag hat, dann haben wir schnell DeepL benutzt, man kennt es. Schreibt mal in die Kommentare, ob das bei euch auch so ist, ob ihr irgendwie euch verschlechtert habt durch den Lockdown oder sonst irgendwie. Ich merke das irgendwie schon recht mega, und gerade die Sachen während dem Lockdown müssen wir halt wie auch lernen für die Matur, und dass man sich jetzt halt wie auch noch zusätzlich aufholen. Das wird streng, aber da muss man durch. Was hast du für eine Note bekommen für deinen Kurzfilm? Er ist übrigens mega Oberhammer. Erstens mal danke vielmals, das freut mich wirklich mega fest. Allgemein das Feedback ist wirklich einfach heftig, also wirklich heftig. Der Kurzfilm hat ja mittlerweile über 200'000 Views, Alter, das ist so crazy. Und zu den Noten, ich hatte einen 5,5 gehabt. Also es zählt natürlich nicht nur das Produkt, also der Kurzfilm selber, sondern auch noch mein Prozess, meine schriftliche Arbeit, mein Vortrag etc. alles zusammen. Und eben, da hatte ich einen 5,5 gehabt. Ja, ist eigentlich okay so, ist ziemlich gut, ich bin glücklich, voll. Nimmt mich mega wunder, wie die Dynamiken in deiner Klasse sind dir gegenüber. Ich muss sagen, ich habe mega Glück in meiner Klasse. Also ich habe es wirklich mit allen gut. Wir sind mega viele, wir sind 26 Leute. Ja, wir haben jetzt unseren gemeinsamen Abschluss, unsere Maturreise. Also ich freue mich richtig auf die Erlebnisse mit der Klasse zusammen. Und falls du meinst, wie die Dynamik ist bezüglich, will ich Social Media machen, ehrlich gesagt, ich merke keinen Unterschied zu, wo ich noch kein Social Media gemacht habe. Also ich weiss nicht, das ist halt in der Schule auch ganz anders. Das ist wie so, Social Media ist wie so ein Teil von meinem Leben. Und wenn ich in der Schule bin, dann bin ich eine ganz normale Schülerin wie jeder andere. Also es macht da jetzt keinen grossen Unterschied. Und darum, die Dynamik ist ganz normal. Wie ist es mit Corona? Ja, also natürlich schon besser, es gibt ja schon wieder so ein bisschen Lockerungen, aber gleich, ich glaube, ich kann für alle sprechen, die gerade ihren Abschluss haben, egal ob Sek, irgendwo in der Schule, sonst irgendwo, egal. Es ist schade, alle Abschlusspartys, alle Reisen, alles was man eigentlich geplant hat, muss man wie absagen. Und ich glaube, gerade auf die 6 Jahre habe ich mich wirklich am meisten gefreut. Ich wäre auf Paris gegangen, ich wäre auf Spanien gegangen, ich hätte so viel geiles Zeug erlebt, Klassenlager, alles mögliche. Und es ist einfach alles abgesagt, und das ist halt wirklich einfach richtig schade, und das tut mir schon ein bisschen weh, weil ich einfach weiss, das ist etwas, was du nicht kannst
weiter erleben. Du gehst nicht einfach nochmal ins Gymi und hast nochmal die gleiche Klasse und alles. Und das tut mir schon recht weh, also eben der Abschlusstag. Oder die Matur, eigentlich stellt man sich doch das vor, dass man mit all seinen Kollegen, Kolleginnen kann Bilder machen kann. Und ich habe halt logischerweise auch noch Leute, die nicht nur in meiner Klasse sind und dann kann man mit denen vielleicht nicht Bilder machen, weil sie am anderen Tag den Matur haben, wegen Corona halt. Und das muss ich sagen, finde ich halt schon recht schade. Das hätte ich sicher logischerweise gerne anders. Und ich hoffe halt einfach allgemein, dass Corona endlich vorbei ist. Ja, es haben dann auch ein paar gefragt, eben, was ich nach der Schule mache, wenn ich die Matur bestanden habe. Hoffentlich mal. Ich habe es schon ein paar Mal beantwortet, aber ich sage es einfach gleich noch für die, die es noch nie gehört haben. Ich werde selbstständig sein, einfach mindestens mal ein Jahr und dann schaue ich mal, ob das läuft, ob das mir gefällt, ob ich das kann, ob ich das will. Und dann schaue ich immer noch weiter. Ich kann ja immer noch studieren und ich weiß ehrlich gesagt auch noch nicht, was ich wirklich will studieren. Vielleicht etwas so Richtung Kommunikation oder Richtung Medien. Ich habe eigentlich so ein bisschen vor, eben in die Richtung Moderation gehen. Ich glaube, das fände ich noch cool. Ich stehe gerne vor der Kamera, ich rede gerne. Also eher wenn dann Moderation, eher so ein bisschen Unterhaltungsmoderation. Also ich kann mir jetzt nicht vorstellen, wie ich das Wetter so ein bisschen moderieren würde. Das würde nicht gut auskommen, holy shit. Ja, irgendwie so ein bisschen die Richtung, aber auf jeden Fall will ich einfach jetzt mal Social Media machen. Einfach aus dem Grund, jetzt macht es mir Spass, jetzt ist es mein Hobby und ja, Real Talk, man verdient halt auch Geld damit und es gibt nichts Nices, als wenn man mit seinem Hobby Geld verdienen kann. Und jetzt kann ich das und wieso sollte ich warten, wenn ich erst pensioniert bin, so, dann ist es einfach vielleicht auch schon zu spät. So, ich will jetzt so ein bisschen mein Leben leben, ich bin ja so jung, ich habe noch so viel Zeit und ich finde nicht, man muss gerade jetzt studieren nach der Schule, so, ich kann das auch in 2 Jahren, 3 Jahren machen, wenn ich Lust habe. Und ich will jetzt auch nicht irgendein Studium auf Krampf suchen, nur damit ich etwas studieren kann, das finde ich auch dumm. Und darum geht die Frage, freust du dich auf die Selbstständigkeit? Und ja, ich freue mich so fest, ich kann das gar nicht glauben. Wie gesagt, eben, ich will momentan so gerne Sachen machen, Videos, alles, TikToks. Ich habe eigentlich vor, jeden Tag ins TikTok zu laden und ich bringe es einfach nicht an, weil ich mit dem Kopf immer noch mit anders bin, weil ich für Prüfungen muss lernen, weil ich dies, das und es fällt momentan so schwer und ich will so gerne all die Energie einfach in Social Media stecken und einfach frei sein, nur schon von dem Schulstress. Also ich bin mir sicher bewusst, dass es auch dann wird streng sein, man hat viel zu tun und alles, aber einfach mal den Schulstress von der Seite schieben und einfach mal so sein Hobby können leben. Und eben, ich werde es dann sehen. Klar, ich habe auch Angst. Ich meine, du musst auch eben selbstständig, das sagt das Wort schon. Du musst diszipliniert sein, du musst dein Leben im Griff haben. Ich habe keine Ahnung, ob ich das schaffen werde und ich will es jetzt einfach mal herausfinden und es kann auch nicht klappen. Und dann kann ich gleich noch irgendwo einen Job suchen oder keine Ahnung. Nein, ich muss sagen, eben, ich freue mich mega fest und ich kann es kaum erwarten, wenn ich endlich anfangen selbstständig zu sein. Ich glaube mir das gar nicht. Wann ziehst du aus von zu Hause? Ja, gute Frage, keine Ahnung. Also, ich habe es momentan eigentlich voll nicht vor. Ich fühle mich mega glücklich daheim in der Familie, mit meinen Häschen und allem, in meinem Zimmer. Und erstens mal, man müsste ja genug Cash haben, Einkommen, all das würde mir fehlen. Zweitens, ich weiß nicht mit wem, ob mit dem Boyfriend, mit Kollegen in einer WG. Also wenn ich jetzt wieder studieren und es wäre irgendwo in Lausanne oder so, dann würde ich es mir logisch überlegen, auszuziehen oder einfach in eine WG dort zu ziehen. Aber momentan brauche ich es wie nicht. Also ich denke mal, es wird sich schon ergeben, wenn ich dann ausziehen werde. Aber momentan fühle ich mich auch nicht so ready, ehrlich gesagt. Und gleichzeitig denke ich mir halt auch so, ja, du wirst das Leben lang nachher ausgezogen sein, sozusagen. Also genieße ich es jetzt einfach noch so in meiner Family. Und ja, to be honest, sind wir ehrlich, es ist halt einfach auch nice, wenn man Eltern hat, die einem die Wäsche machen, für einen kochen etc. Ja, das wären eigentlich alle Fragen gewesen. Wenn ihr noch weitere Fragen habt, könnt ihr es gerne in die Kommentare schreiben. Eben, wie gesagt, das ist jetzt so ein bisschen ein Labervideo geworden. Ich hoffe, euch hat es gefallen und ihr wisst jetzt mehr über mein aktuelles Leben Bescheid. Ja, jetzt kommen die nächste Woche und ich weiss nicht bis wann, werden sicher noch ein paar Videos kommen und dann eben, wie gesagt, jetzt die kurze Pause. Wie gesagt, ich hoffe, ihr seid mir nicht böse und ich hoffe, ihr versteht das. Ja, vergesst nicht, das Video zu liken, wenn es euch gefallen hat und mich zu abonnieren, wenn ihr kein Video mehr von mir verpassen wollt. Und die Glocke zu aktivieren, damit ihr immer eine Benachrichtigung bekommt, wenn ich ein Video lade. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!